Was willst du nicht hören beim Abendessen mit deinen Schwiegereltern? Eine Originalfrage. Sie Cenk, mal eine Frage zu der Türkei. Sie kommen ja von dort. Wie kann das sein, dass trotz all diesen Lehren, die man gezogen hat aus dem Erdbeben in Izmit im 1999 und trotz all diesen Verschärfungen von der Bauvorschriften und der Erdbebensteuer, die eingeführt worden ist, die Deprem Vergisi, wie sie sie nennen, wie kann das sein, dass immer noch seit 20 Jahren Gebäude legalisiert werden, die den eigenen staatlichen Standards nicht entsprechen? Und wenn ich noch eine Frage darf ich anhängen: Ist die Diskrepanz zwischen den staatlichen Vorschriften und der richtigen Durchsetzung, ist das vielleicht ein Zeichen für eine Grobfahrlässigkeit von der Regierung, Cenk? Was würde ich fragen? So Sachen fragen Sie mich. Ich habe nichts verstanden von dem, was du gerade gesagt hast. Ich finde es so geil. Und Danke. sie ist Lehrerin. Hast du das auswendig gelernt? Das ist für online, das ist für die, Krass. Die dann genau. Wir stellen die Frage mal noch raus. Was meint ihr? Fabio, hast du noch einen zu den Schwiegereltern? Auch nicht? Joso? Schmeck mal an meinem Finger. Hat jemand noch etwas zu den Schwiegereltern? Ja. Das ist ein Schlauer jetzt. Das ist ein Schlauer. Du, Joso, das Free Palestine, von welchem du immer redest, ist da etwas? Ich bin immer ein bisschen kritisch bei Gratis-Sachen.